Heute zeige ich euch einen einfachen Schichtsalat mit Thunfisch und Kartoffeln. Der Thunfischsalat Mimosa schmeckt saftig und ist sehr schnell zubereitet. Viel Spaß beim Video! Der russische Schichtsalat Mimosa besteht aus gekochten Kartoffeln, Karotten, Eiern und einer Schicht aus Thunfisch mit Zwiebeln. Die Zutatenliste und genauen Mengenangaben findet ihr in der Beschreibung. Kocht zunächst die Kartoffeln, Karotten und Eier. Pellt das Gemüse und schält die Eier. Zieht die Zwiebelschale ab. Die Zutaten sind jetzt vorbereitet und können geschnitten werden. Reibt die Kartoffeln auf mittlerer Reibe. Legt sie zur Seite. Reibt separat auch die Karotten auf der Reibe. Und stellt sie ebenfalls zur Seite. Bei den Eiern trennt ihr jeweils Eigelb von Eiweiß. Reibt die Eiweiße getrennt von Eigelben auf mittlerer Reibe. Für die Eigelbe nehmt ihr am besten die feine Seite der Reibe. Schneidet die Zwiebel in feine Würfel. Damit der Schichtsalat seine runde Form annimmt, einfach einen Salatring auf einem großen Teller aufstellen. Der Salat wird schichtweise angerichtet. Die untere Schicht besteht aus Kartoffeln. Jede Schicht vom Salat wird mit Mayonnaise bestrichen. Weitere Schicht ist aus Thunfisch. Den Thunfisch verteilt ihr gleichmäßig im Ring. Die nächste Schicht ist die klein gehackte Zwiebel. Gefolgt von der nächsten Schicht aus Karotten. Die Karottenschicht könnt ihr nach Geschmack etwas salzen. Jetzt kommt das Eiweiß. Und die letzte und obere Schicht, das Eigelb. Die Eigelbschicht bestreicht ihr nicht mehr mit der Mayonnaise. Lasst den Schichtsalat zum Durchziehen etwas stehen. Löst nun den Ring. Schneidet Dill klein und verziert damit den Schichtsalat. Ihr könnt auch gerne andere Kräuter verwenden, zum Beispiel Petersilie, Koriander oder feine Frühlingszwiebeln. Unter www.foodtemple.de findet ihr weitere leckere Salatrezepte zum Nachmachen. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt euren Daumen nach oben, abonniert diesen Kanal und aktiviert die Glocke, um kein Video mehr zu verpassen. Ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen!